Wie kaufe ich Wenmoon Token? Schritt 1. Richte dir eine MetaMask Wallet ein. MetaMask kann auf Chrome und Firefox heruntergeladen werden oder auf iOS und Android, wenn Sie ein Mobiltelefon benutzen. Als nächstes folgen Sie entsprechenden App-Einstellungen. Fahren Sie fort und klicken Sie auf Create a Wallet. Schreiben Sie als Backup die Seedphrase an einem geheimen Ort auf, vorzugsweise nicht auf einem Gerät mit Internetverbindung. Erstelle einen Account in der MetaMask fürs Binance Smart Chain. Settings Network at Network. Einstellungen fürs BSC-Netzwerk. Network Name Smart Chain. New RPC URL https://bsc-dataseed.binance.org. Chain ID 56. Symbol ID BNB. Block Explorer URL https://bscscan.com. Schritt 2. Besorge dir ein paar BNBs. Wenmoon kann man im Moment mit BNB handeln. Schicke dir ein paar BNBs auf die MetaMask. Du kannst BNB zum Beispiel auf Binance erwerben. www.binance.com. Vergiss nicht, beim Transfer als Netzwerk BSC auszuwählen. Schritt 3. Tausche, swappe deine BNB zu Wenmoon Token. Öffne die URL https://exchange.pancakeswap.finance/#swap. Bei der MetaMask App gibt es den Menüpunkt Browser, wo du die URL eingeben kannst. Verbinde deine Wallet, Connect Wallet, und gib die Wenmoon-Adresse hier ein. Die Wenmoon-Adresse findest du auf unserer Webseite www.wenmoon.org. Anschließend den Token hinzufügen. Jetzt gib die Anzahl der Token, die du haben möchtest, ein und klicke auf Swappen. Es kann sein, dass du bei den Einstellungen die Slip-Page-Tolerance erhöhen musst, zum Beispiel auf 15 bis 18%, damit geswappt werden kann. Bestätige die Transaktion, um die Wenmoon-Token auf deiner Wallet zu erhalten. Es besteht die Möglichkeit, auch andere Token zu Wenmoon-Token zu swappen. Diese müssen aber vorher über einen Zwischenschritt in der D-App approved werden. Um deine Wenmoon-Token in deiner MetaMask-Wallet zu sehen, gehe dafür in der MetaMask auf Add Token und dann Custom Token. Füge nun die Wenmoon-Token-Adresse ein, die du auf unserer Webseite www.wenmoon.org findest. Nun siehst du die Anzahl deiner Wenmoon-Token.